Herzlich willkommen zu Gerrits Tagebuch. Diesen Monat war es endlich soweit. Das erste Carsystem-Auto geht in Betrieb. Wir bauen ja hier einen großen Flughafen mit Flugzeugen, da haben wir auch schon lange darüber berichtet. Aber was zu einem Flughafen natürlich auch dazu gehört, sind Autos. Fahrende LKWs, Caterer und so weiter. Und der erste ist in den Dauertestbetrieb übergegangen und wir gucken mal, was er macht. So, ich bin sehr froh, dass der nämlich schon seit einigen Tagen im Dauerbetrieb läuft. Und wir schauen ihn uns einfach mal an. Hier ist er nämlich. Was neu an der neuen Version der Autos für den Flughafen ist der kleine Sensor hier oben. Der eröffnet uns wirklich neue Welten, kann man sagen, weil wir die Daten über Infrarot übertragen und damit ganz viele Sachen machen können. Wir können die Lampen, die Blinker, die Fahrstufen, alles während der Fahrt schalten. Ich bin die ganze Zeit dabei, die Computersoftware dafür zu verbessern, dass wir kürzere Abstände fahren können und dass vor allen Dingen wirklich die ganzen Funktionen auch während der Fahrt passieren. Ich bin sehr gespannt darauf, das erste Mal das zu sehen, dass mehrere Autos auf einer Geraden auch ihre Geschwindigkeit regulieren hintereinander. Da bin ich also wirklich super neugierig drauf. Ich hoffe, dass wir da in vielleicht übernächsten Gerrits Tagebuch schon drauf kommen können. So, den geben wir mal wieder frei in die Wildbahn. Und tschüss. So, von dieser Platte habe ich in den letzten 2 Folgen von Gerrits Tagebuch, glaube ich, schon erzählt und es immer wieder ein bisschen verschieben müssen. Jetzt ist sie fertig, das Frachtterminal. Was hier zwar wie eine Baustelle und Chaos aussieht, ist wirklich fast fertig. Es herrscht viel Leben unter der Platte, nämlich Klaas, Kenny und Matthias schließen die letzten Verbraucher an. Es sind 50 Weichen, fast 100 Stopppunkte und über 100 Kontakte eingebaut, 100 Meter Fahrdraht verlegt, nur noch die letzten Sachen fehlen und dann können wir hoffentlich nächste Woche Testfahrten machen. Das Einzige, was hier auch noch fehlt, sind die 5 Pushbacker, die hier reinkommen, um die Flugzeuge zurück vom Terminal zu pushen. Die Flugzeuge werden, wie gesagt, hier zurückgepusht und fahren dann wieder zur Startbahn. Zum Thema Flugzeuge. Ich hatte es angekündigt, Flugzeug Nummer 2 ist im Bau. Es fehlt nur noch die Lackierung, die Beleuchtung und eine Testfahrt. Die Testfahrt können wir jetzt machen. Mal gucken, ob er funktioniert. So, als erstes muss ich dem Flugzeug beibringen, dass es Flugzeug Nummer 2 ist, damit er mir auch gehorcht. Das ist noch nicht sehr anschaulich, da sieht man nämlich nichts von. Um zu testen, ob er geht, lasse ich ihn einfach mal losfahren in der Hand und er funktioniert. Sehr schön. Und als letztes gucken wir mal, ob wir haben hier so eine Testlampe eingebaut, damit wir zumindest wissen, ob das Licht funktioniert und das Flugzeug gibt uns darüber auch Statusmeldung. Das heißt, wenn die gleich stattgefunden hat, da sieht man, signalisiert das Flugzeug, dass er eigentlich jetzt fahrbereit ist. Auf geht's. Dann gebe ich jetzt mal die erste Fahrstufe, hoffe, dass er schön sanft und vor allen Dingen, dass er anfährt. Geht los, biegt auch ab. Ja, das habe ich mir gedacht, da muss mehr Gewicht drauf. Ja. Also Fazit nach ein paar ersten Testrunden, mit etwas Gewicht fährt dieses Flugzeug wirklich, wirklich gut. Ich bin begeistert über diese erste Jungfernfahrt und ich denke mal, dass wir vielleicht schon nächsten Monat dieses Ding wirklich im Dauerbetrieb sehen, also mit Starten und Landen. Schön. So, und jetzt kommen wir eigentlich zu meinem persönlichen Highlight diesen Monat. Die Befeuerung der Startbahn und der Taxiways ist fertig. Das heißt, die Beleuchtung funktioniert, sie ist angeschlossen, der Computer kann alles steuern. Und das Schönste ist, wenn man das Ganze bei Nacht sieht. Und deswegen machen wir mal das Licht aus. Sven für Gerrit, kannst du einmal das Deckenlicht ausschalten, bitte? Wir haben von Anfang an den Flughafen auch so geplant, dass wir jederzeit die Startrichtung wechseln können. Und es macht mir einfach tierisch Spaß, ab und zu mal diesen Startrichtungswechsel-Button hier am Computer zu drücken, weil ich liebe es, wenn die Startbahn die Richtung umschaltet. Das Einzige, was uns jetzt noch wirklich fehlt, ist, wir müssen irgendwann mal am Ende die Helligkeiten entscheiden. Zum Beispiel einige grüne Lampen und so weiter erscheinen mir noch zu hell, aber das werden wir ganz am Ende anpassen, so dass es sich alles schön zusammenfügt in eine gleichmäßige Helligkeit. Als vor 3 Jahren die Planung für den Flughafen schon etwas fortgeschritten waren, fiel mir auf, wir brauchen ja eigentlich auch Follow-Me-Fahrzeuge. Das sind die VW-Busse in gelb-schwarz gestreift, die vor den Flugzeugen vorwegfahren und diesen den Weg weisen. Da wir etwas Probleme haben mit unserer Technik, 2 Fahrzeuge identisch aufeinander zu synchronisieren, war mir eigentlich klar, ich brauche eine andere Lösung. Und ich habe mich damals hingesetzt und ein Leitsystem entwickelt, welches rein über die Linienmarkierungen funktioniert und dadurch den Flugzeugen bzw. den Piloten den Weg weist. Und ich damit das Follow-Me-Fahrzeug spare. Ich habe mit einigen Piloten gesprochen, die damals sagten, das sei eine sehr interessante Idee. Heutzutage habe ich erfahren, dass London und München, ich
bin mir nicht ganz sicher, aber ähnliche Systeme einsetzen, sodass wir nicht mehr ganz so abwegig sind mit dieser Idee. Außerdem ist es eigentlich ein optisch nettes Spektakel und dem Zuschauer wird immer so ein bisschen schon gezeigt, wo das Flugzeug langfahren wird. So, das war es auch schon wieder für dieses Mal. Der letzte Monat war doch sehr geprägt von vielen handwerklichen Arbeiten, die man nicht so schön ins Bild bringen kann. Nächsten Monat werden wir versuchen, das Frachtterminal endgültig an den Start zu bringen. Das heißt, dass die Autos dort fahren können und die Flugzeuge im Dauerbetrieb funktionieren. Wir sind schon dabei, hier vorne den Streifen neben der Rollbahn fertig zu bauen. Das heißt, die ersten Fahrzeugdepots entstehen und vor allen Dingen viele Autostraßen zum Testen. Ich habe ja letzten Monat was erzählt von wegen, ich könnte die Lifte schon hoch und runter fahren. Und ich würde das nicht tun, weil Stefano im Urlaub ist, der hier für die Sicherheit der Lifte auch zuständig ist und der mir irgendwas erzählt hat von wegen Beton an die Füße und ab ins Wasser, wenn ich es trotzdem tue. Ich habe ihn gerade gesucht und nicht gefunden, aber ich denke mal, da kein Mensch in der Nähe ist, ich den Bereich geräumt habe, kann ich es mal trotzdem tun, auch wenn er es mir verboten hat. Also, ich fahre den Lift jetzt mal ein Stück runter. Ja, super. Und wieder hoch. So, es freut mich wieder jedes Mal, das zu sehen. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und ich hoffe, dass wir nächsten Monat wieder viele Zuschauer haben und viele interessante Themen. Bis dann. Tschüss.